Ja, servus liebe Kinderautore, schön, dass ihr wieder heute bei mir reinschaut. Heute kochen wir ein typisches Rezept aus meiner Heimat, nämlich eine Erdäpfelsuppe, also Kartoffelsuppe oder Pomme de terre, wie man in der Heimat von Jacques-Alphonse de Provence sagen würde. Für alle, die es nicht wissen. Jacques-Alphonse de Provence ist eine kleine, feine Lebensmittelmanufaktur aus der Provence in Frankreich. Kriegt man leider nur sehr selten die Jacques-Alphonse-Produkte in Deutschland. Gibt es leider nur sehr selten. Noch seltener als Klopapier der Corona-Krise. Aber lassen wir es dabei. Ihr braucht Kartoffeln, ihr braucht Brühwürfel, dann braucht ihr Schmand, Rapsöl zum Anbraten und nach Bedarf Salz und Pfeffer. Wer will, kann dann auch noch Wiener Würstchen oder wie es im Schwäbischen heißt, Scheidelwürstle mit reinschneiden. Trotzdem wichtig ist, Jacques-Alphonse zu verwenden. Jacques-Alphonse de Provence, hochwertigste Lebensmittel. Was ich ja noch mit rein tue, um das Ganze ein bisschen geschmacklicher nach oben zu peppen, das ist Knoblauch. Mit dem fangen wir an. Als erstes haben wir den Knoblauch. Die beiden Enden abschneiden von der Knoblauchzehe. Der hat auch 10 der Knoblauch, wobei nur 2. Obwohl, ich weiß nicht, wie viel hat der Reinhold Messer, das sind ja ein paar im Himalaya erfahren. Aber lassen wir das Thema. Und dann tun wir den Knoblauch, ein süßer Duft, erfüllt die Luft. Klein schneiden, der kommt dann in die Suppe mit rein. Und hier seht ihr auch ein gutes Messer, ohne hier Werbung machen zu wollen. Es ist nicht von Jacques-Alphonse de Provence, nein. Es ist ein Modern Knife aus Schweden mit so einem guten Fahrtenmesser. Der könnte mehr als nur schnitzen, der könnte auch richtig gut kochen. So, dass das Ganze ein bisschen ein Geschmackerl kriegt, schneiden wir nochmal eine Knoblauchzehe und uns in den Finger, da ist noch ein bisschen Blut mit drin. Die Frage ist Menschenblut auch vegan? Ja, keine Ahnung. So. Das kommt jetzt dann ins Töpfel mit der Zwiebel und das werden wir dann gleich anbraten. So, als nächstes, jetzt ist dann zum Heulen mein Rezept von der Erdäpfelsuppe, von der ganz einfachen. Ideal für Outdoorer, die könnt ihr machen, wenn ihr mit den Kindern draußen unterwegs seid, nach einer Nachtwanderung. Alle kennen immer, keiner will mehr, dann macht ihr eine Erdäpfelsuppe, kommt sicher super gut und schmeckt am offenen Feuer umso besser. Da ist ein bisschen schon was vertrocknet innen drin, das ziehe ich raus. So, und schnippel dann auch die Zwiebel rein. Ihr seht selber, wie bei jedem guten TV-Koch bei mir ist Ordnung und Sauberkeit ganz, ganz wichtig. Das steht wirklich ganz oben. Ja? Anders geht's nicht. So. Zack. Am besten lasst so es die Kinder machen, dann heulen die und nicht ihr. Wie gesagt, da ist viel Arbeiten dabei, die können auch die Kinder erledigen und haben auch Spaß daran, dass sie ein bisschen ins Kochen reinwachsen können. Es muss ja nicht immer alles, wenn man auf Outdoor-Tour unterwegs ist, diese fertige Trekking-Mahlzeit sein. Das braucht es wirklich nicht. So, auch hier haben wir wieder ein bisschen was Vertrocknetes drin. Das entfernen wir und schnippeln die Zwiebel in kleine Würfel. Da ist noch ein bisschen Schale, die kann dann auch etwas sperrig im Mund sein. So. Das, was uns da in den Augen so beißt bei der Zwiebel, das sind die Senföle, die da innen drin sind. Und die entfalten bekanntlicherweise ordentlich Wirkung. Ein Utensil, das ihr sicher aus eines unserer Videos kennt, ist der Sparschäler. Da haben wir nämlich schon damit Outdoor-Ringe hergestellt, beziehungsweise Edelweiß damit geschnitzt. Heute werden wir damit Kartoffeln schälen. Dafür hat er die Dinger gemacht. Also, wir schälen jetzt die weich kochenden Kartoffeln, das ist wichtig. Es gibt ja da verschiedene Klassen.
bei den Kartoffeln. Wir brauchen welche, die leicht kochend sind. Im nächsten Schritt schneiden wir die Kartoffeln in kleine Würfel her. So, und jetzt werden wir das Ganze zubereiten. So, ich dünste jetzt die Zwiebeln und den Knoblauch goldgelb an. Jetzt kommen die Kartoffeln zum Knoblauch-Zwiebelmix hinzu. Kurz die Kartoffeln, die Bombe der nicht anatmen, wie Jacques Alphonse der Bauer sagen würde. Mit Wasser löschen wir jetzt diese Melange ab und geben dann den guten Suppenwürfel bzw. das Pulverchen dazu. Und kommt die Crème fraîche von Jacques Alphonse de Provence. So, gebt es auch noch mit dazu, das macht das Ganze ein bisschen sämiger und verstärkt den Geschmack. So, liebe Kinderautoren, euer Suppenkasper ist bereits fertig. Schaut euch diese leckere Suppe an. Dank hochwertiger Zutaten von Jacques Alphonse. Und übrigens, in Frankreich kennt den Jacques Alphonse jedes Kind, weil seit Generationen betreibt Jacques Alphonse einen kleinen Bauernhof im Süden der Provence, umgeben von Lavendelfeldern und Weinbergen, ganz idyllisch gelegen. Also wirklich nur alles ganz, ganz klein bei Jacques Alphonse. Nichts so mit Massenproduktion oder so. Nö, da gibt es ein Lied und das heißt Jacques Alphonse a une ferme. E-I-E-I-E. Kennst du das auch? Kinderlied, ja? Aus Frankreich. Französisches Kinderlied sozusagen. Egal. Wir sind jetzt mit unserer leckeren Kartoffelsuppe soweit fertig. Was gut schmeckt dazu ist zum Beispiel so frisch vom Biobäcker, wenn es geht. So ein leckerer Kranz oder selber was gebacken. Und jetzt schaut euch mal diese feine Suppe an. Oh, ich habe da noch Schnittlauch mit reingetan. Und jetzt kommt noch frisch geschnittener Petersilie mit drauf. Besser geht's nicht. Hä? Also etwas super lecker, ganz toll Feines, was wir haben. Probieren es mal. Aber ihr seht schon selber, wie schön sämig die Suppe ist, die Kartoffelsuppe ist ja nicht, was du einfach sagst, da kann man bis zum Boden runterschauen am Grund vom Schüsselchen. Das ist was wirklich lecker Feines. Dank Jacques Alphonse Produkte aus der Provence. Jacques Alphonse de Provence. Ja? Und ich bin da wirklich so wie die meisten Mami-Bloggers. Ich sag's, wie es ist. Die ja wirklich qualitativ so hochwertig sind, die Mama-Bloggers, Bloggerinnen, mal wirklich sagen, ich bin da sehr wählerisch, was meine Werbepartner angeht. Und Jacques Alphonse hat mich einfach überzeugt. Wie die Mama-Bloggerin, ich bin da so, ich nehme nur wirklich Sachen, die mich völlig überzeugen, nicht für Geld. Würde ich jetzt dafür Jacques Alphonse de Provence Werbung machen? Nein, wirklich nur was mir überzeugt, was hochwertig ist, wo ich auch wirklich dahinter stehe. Also ihr schnöden Geld. Nee, deswegen immer schön Jacques Alphonse de Provence Produkte verwenden. Ja, macht aber mit den Kindern so eine leckere Kartoffelsuppe. Die könnt ihr so mit Würstchen aufwerten, wer will oder auch nicht. Ich schreie jetzt nicht rein, um einen Shitstorm von Vegetariern oder Veganern auszulösen. Die lassen wir schön weg. Probiert es aus, ihr könnt es auf dem Gaskocher kochen, ihr könnt es zu Hause, ihr könnt es am Lagerfeuer, das schmeckt garantiert immer, ihr könnt es schön vorbereiten und mitnehmen, kommt richtig gut an bei Outdoor-Aktionen. Wir haben auf kinderoutdoor.de werbefrei, Affiliate-Links frei und so Werbebanner haben wir auch nicht, wollen wir nicht, brauchen wir nicht. Es gibt auch bei uns keine Mitgliedschaften, keine Clubmitgliedschaften. Für 10 Euro wo ihr dann von Jacques Alphonse de Provence eine Dankeskarte handgeschrieben bekommt, wo Merci draufsteht. Er ist nicht der Mann großer Worte. Ich kenne Jacques Alphonse de Provence übrigens persönlich, aber er will lieber im Hintergrund bleiben, weil er einfach ein kleiner Landwirt ist, ein französischer Provinzial. Ja, egal. Haben wir alles nicht, also keine Mitgliedschaften, sollen andere Macher, Nepper, Schlepper, Bauernfänger und so, gehören wir nicht dazu. Auf jeden Fall könnt ihr bei uns 24 Stunden am Tag vorbeischauen, seid gut unterhalten, ihr dürft uns gerne liken. Und ihr dürft gern unseren YouTube-Kanal abonnieren. Dann bekommt ihr jeden Tag solche tollen, seriösen Videos wie heute kredenzt. In dem Sinn, au revoir, wie Jacques Alphonse de Provence sagen würde, macht es gut. Pfiat, Servus, euer Olli.